Jetzt muss ich zum Beispiel die deutsche Wirtschaft retten. Das ist ein Problem. Es ist nicht einfach, aber wir können das selber alle, wir können das alle, indem wir rausgehen und shoppen. Wir müssen nur shoppen, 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 shoppen. Ja, ganz einfach. Wie die Familie Ströbel aus Erfurt. Brisant war dabei. Herr Ströbel, haben Sie heute schon die deutsche Wirtschaft unterstützt? Na sicher doch, na klar. Na, eigentlich wollten wir heute Morgen ja zum Arbeitsamt nach freien Stellen gucken. Aber dann haben wir gesagt, nee, stopp, nee, stopp, wir machen was Sinnvolles und sind mit der ersten Maschine, stopp, zum Powershopping nach München. Und wir waren auch schon bei den besten italienischen Designern. Stimmt's, Mandy? Na sicher, Helmut. Beim Yves Saint Laurent. Beim Louis Vuitton. Wo waren wir noch, Mandy? Bei Gucci. Gucci, genau, genau. Ja, bei Versace, bei Versace waren wir auch, ne, aber schon. Aber ich würd mir nie ein T-Shirt anziehen, wo groß vorn drauf steht Versace. Ich bin doch nicht blöd, ne? Dann hab ich noch das Parfüm gekauft für dich, Mandy, was auch diese Schauspielerin aus Halle hat. Wie heißt sie noch, die Schauspielerin aus Halle? Die Halle Berry. Halle Berry. Die trägt doch dasselbe wie du, das Dolce und Gabbana. Nee, die trägt was anderes, die trägt das Donna Caravan. Das sag ich jetzt nochmal, damit er nicht durchs Bild rennt, der Hammel. Ja. Ich mach's nochmal. Nee, das können wir schneiden, das schneiden wir raus. Nee, der trägt dasselbe wie du. Nee, Quatsch. Quatsch. Nee, der trägt die Donna Caravan. Sie trägt. Also fangen wir nochmal an. Nee, sie trägt es von der Donna Caravan. Das hab ich in der Speiche gelesen. In der Speiche gelesen? Ich glaub, du meinst die Elle. Ja, man kann ja mit schlechten Witzen Geld verdienen, gell? Also. Ja, und ich kauf jetzt noch das Parfüm von der Estée Lauder für dich. Lauder. Ich kauf jetzt noch das Parfüm von der Estée Lauder für dich. Und dann noch was für unsere zwei Kleinen beim Heiko Polo. Folko Polo. Mirko Polo. Marco. Ist auch egal. Ja, und was schenkst du mir noch so, Mandy? Na, ich kauf dir noch eine schöne Unterhose, ne? Eine schöne Schisser. Eine schöne Schisser Feinripp mit beidseitigem Eingriff. Für alle Fälle, Helmut. Ja, stimmt, die kaufen wir dann bei Hodenfrei. Ja, also gehen Sie raus und shoppen Sie, ja? Wir shoppen uns alle wahnsinnig auf den Luxus-Shopping-Malls und dann geht's der Wirtschaft wieder gut.